Hey, bitte mal deutlich ufe. So, wir machen jetzt Errate den Song an Emojis. Part der vor 2 Monaten rausgekommen ist. Deutschrap Edition. Ich bin gespannt, ob ich das schaffe. Ich bin natürlich im Deutschrap-Game so mittelmäßig drin, aber ich glaube, im Chat zusammen, wir finden das raus. Okay, let's go. Wenn bei uns MC kommt, es wird auch schwierig, Digga. Aber wir schaffen das. Oh. Das ist meine neue Sonnenbrille. Ich sehe keine Emojis. Okay, das links steht wahrscheinlich für kein. Also, ah! Erstes Emoji und absolut kein Plan. Bereue meinen Fehler, aber zu spät. Du willst wissen, ob's mir gerade gut Ohne dich! Wie willst du das an den beiden Emojis erkennen, Digga? Geht, aber mich nicht sehen wollen, das tut weh. Ich will nur noch eine Und wer lost schon mehr? Komm, sag mir bitte noch einmal, dass ich dir fehle. Eine kleine Story, wo der Marc und ich beim Frauenfeld letztes Jahr gefilmt haben, hat es ein Backstage-Zelt, Party-Zelt gehabt, hat echt der Mero drinnen gechillt und ich habe einfach nicht gekannt gehabt. Aber es wird mir auch jetzt noch nicht jucken. Durch diese Liebe werde ich blind. Puste und Welle. Warte jetzt. Wave. Bro, das ist schwierig. Das ist ja mega schwierig. 50 CCM, mach Wheelies. Airwaves in den Jeans und Trikot von Siso. Original Berliner Boys. Nein, wir sind nicht wie du. Oh mein Gott. Über mir Ringdamm, sitz mit Zahnstocher auf Bank. Berlin Boys, EU Connect. Airwaves in den Jeans und Trikot von Siso. Original Berliner Boys, nein, wir sind nicht wie du. Haus, Spital, Verletzung. Wie heißt das Lied? Bro, was ist das? Ich bin ja richtig schlecht. Weit weg von diesem Film, ich brauche mein Bett. Suche deinen Namen in tausenden Chats. Es ist ja nicht mal ein Spital, es ist ein Hotel. GTA, sehe mich von oben und bin außer Gefecht. Sie bis um 3 in meinem Hotel. Ich kenne das Lied sogar. Zimmer 442, sie hat eingecheckt. Ja, Boot, Apache. Safe, safe, Zähne, Zähne! Leute! Du wolltest überall sein, aber nicht hier. Ja gut, ist jetzt nicht so schwer gewesen, es ist auf dem Thumbnail drauf gewesen, von dem. Ist geplant, doch nicht mit mir. So viel vor, Babe, vergib mir. Komm dich heute hoch. Vor allem oben steht, errate den Song, errate den Rapper, aber man muss den Song erraten. Ah, let's go. Segeln auf mein Boot. Und dieses Mal raus. Das ist safe etwas von Raf Camora. Wenn das links die Sonne ist, wo übrigens ein Mond ist, wo irgendwie geil photoshoppt ist. Sonnenzeit? Ich weiß nicht. Ah, Digga. Ey, ich bin zu schlecht für das, Mann. Fuck. Get rich oder join. RP Floyd, Block 412. Oder gib Gas in die Nacht zu kurz. Top Belly Dance, voll und die Rock zu kurz. Boah, Alter, das ist schon so schwierig. Iced Out. Iced Out Handshake. Iced Out Handshake. Ich brech dir dein Herz, damit du nie wieder fühlst. Mein Herz hast du mitgenommen, sie kamen und haben mich mitgenommen. Du warst Kalt, Bruder. Wie sollte ich drauf kommen? Wie? nicht mitgenommen, ich hab doch alles mitbekommen. Draußen ist es kalt, Bruder. Alles, was ich brauch, nehm ich mit Gewalt, Bruder. Fick die Strafe anschneid, Bruder. Ich schieße Shots, Fire, Shots. Irgend so etwas. Shots fired. Ja, wahrscheinlich ist irgendwie Shots fired oder so. Ja, muss es ja fast sein. Meine Ex sucht einen, der sie richtig fickt. Wow. Ich habe nicht mal gewusst, dass es ein Song ist von Bones MC. Ich los die absolut null. Aber hat damit kein Glück, weil keiner fickt wie ich. Tut mir leid, nicht. Schatz feiern, Gruß an meine kleinen Bullen, Nuttensohn aus Bayern. Sag, du bist nicht. Ey, kann ich mir nicht geben. Bones MC kann ich mir nicht geben. Ich feiere gleich Shots gegen Bones MC. Kein Schlaf. Kein Schlaf. Kein Schlaf, aber ich weiß nicht, von wem. Schon seit Tagen frag ich mich, was du gerade machst. Ich habe nicht gewusst, dass der Song heißt, dass der Song etwa so heißt, aber kein Schlaf, ja. Wisst ihr gerade, geht bitte. Ich kenne das alles gar nicht. Ich im Fall auch nicht. Das ist das Problem. Da kommen so die Deutschrap, Deutschrap. Also weißt du, so die Deutschrap, Deutschrap. Also so die Deutschrap, die halt so übel deutsch sind. Wenn man versteht, was ich meine, Alter. Sag's mir. Seit Tagen nichts, aber nichts in mein Mann, denn ich habe keinen Schlaf. Aber das ist ein geiles Lied, Alter. Ich frage mich, wo du bist. Sonne. Aber die Frage ist, von wem? Zu viel Hype, leider zu viel Hype um nix. Man, zu viele schreiben Hits, aber ohne was zu sagen. Alles Gangster auf der Straße, macht der Block mich krank. Dann guck ich hoch in die Sonne. Kann ich dir nicht mal ein bisschen Rin, Young Horn, Jamul, Apache bringen? Tönt der Sound dich an. Queen, Finger Queen, Fingernail Queen. Das ist ein Lied von der Shirin David. Baby Girl. Baby Girl. Barbie. Barbie. Aber von wem? Ich vergess sie mit ner kalten Flasche Goose. Viele Bitches wie ne Modelagentur. Taschen voll Bündel und ich krieg sie gar nicht zu. Wie die Antarktis, im Jibbit Cannabis. Guck mal, Jibbits brennen wie der Auspuff von nem Rari. Shaved. Schnitt. Shave. Rasiert. Rasieren. Rasieren. Aber von wem? Bro, das ist so schwierig, Digga. So schwierig, das Quiz. Also, du musst ja Deutscher sein. Bruder weg, Mutter weg, ich bin jetzt ganz allein, Kopf kaputt, mach mein Ding, ich bin auf mich gestellt, Fake Wieso zeige ich sie nicht ein Boxhandschuh? Friend Statement mit dem Finger, fick die Welt. Boxerschnitt, ich komm wieder mit dem Boxerschnitt, sind die Seiten Traum vom Cro. Bitte sag, dass es Traum vom Cro ist. Eins Lied. Eins Lied richtig. Traum, Cro. Zähne Platin, weiße Arschtritt. Logisch. Logisch ist es Ruff Camora. Noch nie in meinem Leben gehört, Mann. Post, Sonne strahlt durch die Gardinen, dunkle Tage weit hinter mir, bin 1A trainiert. Wovon ich träume, Bruder, hör zu. Panorama Whirlpool, Blick von meiner Zone auf die Stadt, denn sie gehört uns. Riesige Garage. Fragen. Fragen in meinem Kopf. Gibt's das oder so? Hm. Unbekannt von Bossa und Samra. Na. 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 Ein halbes Kilo zum Frühstück aus Hamburg Süd. Zähle Geld, Okay, Gratulation, Flips bei Jojo. Entweder hast du das Video schon gesehen oder du hast es halt wirklich gewusst. Keine Kalorien. Mit dem Gewissen, dass mich meine Mama sieht. Der Shaitan in meinem Kopf ruft mich an, unbekannt. Jeden Ich glaube, der Samra hat safe in dem Lied ein Gevago gesprengt, Marlboro Rot geraucht, ein bisschen Tilidin genommen und dann nochmal ein Auto gesprengt. Tag. Frag mich, wo ich bin, wie's mir geht, was ich mach. Polizeigeld, Para-Illegal Ilano. Flips bei Jojo. Ich geb ein Fick, weiß nichts vom Grundgesetz. Sehr geiles Lied, aber Flips bei Jojo, du hast safe das Video offen und gehst schauen, was es ist. Oder du bist auch verdammt gut. Wenn ich will, fallen heute die Schüsse aus nem dunklen Band. Mein Para illegal, Ich mach mein Para mit den Charts. Packs verteilen, Spotify. Google nach, wir sind reich. Ich mach mein Para. Sehr geiles Lied, sehr geiles Lied. Zeit ist Geld. Zeit ist Geld von Ruff Camora und Bonez MC. Wetten wir? Mit 13 dir Tisch im Park, ja, die Guten sterben jung, trinke Lean bis ins Grab, ja. Wir sind keine Bros, Digga, kein Smalltalk. Richard, Millie, Ice, out, Wave, Shade, Ice, out, Wave, Wavy. Okay, das ist es gesehen. Absolut schwieriges Video, aber natürlich, wir bleiben am Ball. Wir merken uns das und wir verbessern uns. Es ist ja extrem. Das haben wir natürlich vergessen. Wir haben alle vergessen, dass es extrem ist. My